Bratwurst mit Bautzner Senf in Dänemark. Ah, da seid ihr ja wieder. Heute ist Christian mit am Start. Heute geht es von Dänemark, schön an der Ostseeküste entlang, eine schöne Sheltertour. Wetter ist prächtig, Wasser ist kalt. Ja, schauen wir mal, was wird. Ja, und so ging es zu Beginn die ersten Kilometer schön entspannt am Wasser entlang. Mit dem guten Gefühl, dass wir absolut keinen Zeitdruck haben und alles auf uns zukommen lassen können. Ja Mann, und zack sind wir schon in Dänemark. Was ist denn da? Gleich der beste Test für die neuen Pirellis. Gucken, ob ich mir ein Loch hole. Wenn ja, hast du recht, Daniel. Du hast ja gesagt, die sind nicht so pannensicher. Schauen wir mal. Oh Leute, guckt euch das Wetter an. Das ist doch der Wahnsinn. Christian, wie geht's? Alles gut? Das wird wohl der höchste Berg in Dänemark sein. Hier mit 11%, 12. Wahnsinn. Gar nicht mit gerechnet. Christian glaube auch nicht. War nichts? Ja, nichts unterschrieben. Was wolltest du unterschreiben? Morgen wird richtig scheiß Wetter. Das weiß Christian aber noch nicht so richtig. Der hat noch nicht beim Wetterbericht geguckt. Wir morgen glaube ich so 6-7 Liter pro Quadratmeter runterkommen. Ah, das wird richtig scheiße, ey. Aber was soll's. Dann kann man wenigstens mal gleich die Utensilien alle testen, ob die auch wirklich alle wasserdicht sind. Nämlich die Arschrakete von 74 Grad. Für heute erstmal gleich die wichtigste Lasche, womit du das Band hinten um den Sattel schnürst, einmal schön weggerissen. Ey, ich dachte schon, das war's. Ja, jetzt haben wir es irgendwie ein bisschen gefixt. Hält erstmal so. Uns ist gerade aufgefallen, wieder mal, wie sauber doch Dänemark ist, ey. Du hast hier nicht wirklich ein Schnipsel Dreck liegen oder so. Keine Kippen oder so. Wahnsinn. Und da überlegt, was in Deutschland bei uns rumliegt, Junge. Oder was? Ja, das ist schon. Er weiß nicht, wo lang. Wo müssen wir lang? Wir hätten rechts abbiegen müssen. Wir hätten rechts abbiegen müssen. Jetzt filme ich mich selber. Ja, hier. Matthias ist wieder fertig. Ah, jetzt sehe ich Matthias. Hey! Guck dir das an. Matthias mit dem wunderschönen Horizont. Angedacht. Jetzt sage und schreibe ganze 33 Kilometer geilste Radwege. Alter, von Freund ganz Deutschland. Was hier in Dänemark wirklich geboten wird für die Radfahrer. Wirklich klasse, wirklich. Und jetzt geht es erstmal schön die Schotterwege lang über die Felder.
Guten Tag. Jetzt sind wir im Tourmodus. Vorne mein Windschattengeber mit seinem großen Heckspoiler. Da kann sich so schön drinnen verstecken, herrlich. Naja, jetzt werden wir mal die Führungsarbeit übernehmen hier für Christian. Komm Junge, du musst doch mit drin in den Windschatten. Zieh! Ja, so fahren wir hier von Dörfchen zu Dörfchen und es ist wirklich voll interessant, ey. Es sind ganz andere Gerüche, so wie in Deutschland. Es riecht anders, so die Wäsche, wenn du mal was siehst oder so. Oder wenn Kuchen gebacken ist hier oder sowas, oder Mittag. Das ist echt was ganz anderes. Oder was, Christian? Christian erzählt heute nicht viel. Ja, Mann, ey. Ist das nicht schön? Nachher gehen wir noch baden, Alter. Das wird was, da bin ich gespannt. Bestimmt 8 Grad. Aber egal. Müssen wir reinspringen. Aber es ist ja immer wieder so, das was man hat, muss man eigentlich schätzen lernen, ne? Wir leben in den Bergen, da ist es halt cool. Aber nee, man findet das Wasser cool, ja. Und die Leute, die im Wasser leben, die wollen irgendwie in die Berge immer. Das ist irgendwie kurios. Ein Dorf schöner wie das andere, Junge. Hat was, Alter. Christian ist der Stecker gezogen. Da ist der Saft weg, Junge. Da geht nichts mehr. Oh lecker, jetzt gibt's Fisch und Chips. Schön am Hafen. Was hast du, Christian? Auch Fisch und Chips. Fliegt ja nicht drin, Alter, oder reißt mein Essen nicht mit? Guten Hunger. Jetzt geht's auf dem Fahrradhighway die letzten 17 Kilometer zur Shelterhütte. Ich hoffe, die ist noch frei.
Wir haben uns entschlossen. Wir fahren nochmal zurück zum anderen Platz. Und ja, da haben wir eine andere gefunden, die sieht mal ein bisschen schöner aus. Obwohl das eigentlich auch okay ist. Und hoffen wir, dass da noch was frei ist. Oh, ich denke mal schon. Ja. Aber wir schauen mal zu der anderen. Oh, was? Genau. Hier Leute, das ist die Fahrradautobahn. Echt cool. Mit Reparaturpunkt, eigenem Tunnel, alles. Wahnsinn. Und parallel dazu geht immer die normale Landstraße lang. Krasse Sache. So, wir sind jetzt nochmal. Ah, scheiße. Wir sind jetzt nochmal. Oh fuck, ey. Wir sind jetzt. Wir sind nochmal 15 Kilometer zurückgefahren. Wollen jetzt im Netto Bier kaufen. Ein paar Brötchen für unsere Thüringer Schmorwürste, die wir mit haben. Mit Bautzner Senf. Jetzt habe ich einen schönen Rucksack auf. Ich weiß nicht, ob man das sieht. Man sieht es nicht. Ein schöner Nettobeutel, der mir gerade hier alles vorne abschneidet. Und jetzt sind wir zu einer neuen Hütte gefahren. Und der Weg sieht einfach schon mal richtig geil aus. Ja! Yo Baby! Kanada! Genial! Geil! Christian, das hat sich gelohnt. Und hier muss ich nicht auf dem Dach schlafen, weil ich Angst vor Wildschweinen habe. Oh, herrlich, Alter. Herrlicher Spot, Junge. Oh, mit Strand, Alter. Schönste Thüringer Bratwurst mit Bautzner Senf in Dänemark. Lecker. Ein dänisches Brot. Ja Leute, und so verbringen wir einen schönen gemütlichen Abend. Man sieht gar nichts mehr. Einen schönen gemütlichen Abend vor einem schönen Lagerfeuer. Ein schönes Döschen deutsches Bier, weil es billiger wie das dänische. Ja. Und genießen einfach unsere Zeit. Und morgen wird es regnen. 13 Liter. Das schönste Reisewetter. Es schifft. Alles feucht. Oh, was sind jetzt bloß ungefähr 45 Kilometer zurück nach Flensburg. Und dann geht es schon wieder ab nach Hause. Morgen früh um die Uhrzeit habe ich wieder Frühschicht. Oh Mann, ey, selbst bei Regen, ey, das Fahrradfahren macht einfach verdammt viel Spaß, ey. Leute, raus mit euch auf den Sattel. Egal bei was für ein Wetter. Scheißegal, Alter.
das falsche Wetter, nur die falsche Kleidung. Es regnet und regnet. Aber ist trotzdem geil. Stunde noch, dann sind wir wieder in Flensburg. So Leute, die letzten Meter sind die letzten Meter in Dänemark. Dann sind wir jetzt gleich in Flensburg. Für euch heißt es, kennt ihr ja, abschalten. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.